Bei der Landkarte handelt es sich um die deutsch-polnische Karte, über die ich schon mehrfach berichtet habe. Karlsdorf liegt östlich des Ölsner Gebirges, das heißt der Ölsner Berge. Wenn man über diese Berge marschiert, kommt man in das wunderschöne Silsterwitzer Tal mit dem Dorf Silsterwitz und dem kleinen Stausee, der auf der Karte recht gut zu sehen ist. Oberhalb von Sulsterwitz liegt dann Burghübel und Klein Kniegnitz. Die folgenden Bilder habe ich der Homepage des Heimatbundes Reichenbach entnommen. Leider ist in diesen Unterlagen kein Beitrag von dem kleinen Dorf Karlsdorf, sodass ich diese Aufnahmen von Heinz Piefer, dem Vorsitzenden des Heimatbundes Reichenbach, übernommen habe. Wir können erkennen, wie herrlich die Lage dieses kleinen Dorfes am Fuße der Ölsner Berge ist. Von hier konnte man von den Feldern aus auch immer sehr schön die Spitze des Heiligen Berges der Schlesier, dem Zoppen, sehen. Dieser Berg war der Wetterprophet der Bauern rund um den Zoppen und konnte recht klar mitteilen, wie das Wetter in den nächsten Tagen und Stunden sich entwickelt wird. Viel Vergnügen bei dem Drohnenfilm, der jetzt folgt. Ernst Schenke ist wohl der bedeutendste schlesische Mundartdichter dieses Jahrhunderts und wurde am 24. Mai 1896 im tausendjährigen Nimptsch am Zoppen im Regierungsbezirk Breslau geboren und starb nach langer Krankheit hochbetagt mit 86 Jahren am 11. Dezember 1982 fern seiner geliebten schlesischen Heimat in Recklinghausen. Das folgende Gedicht soll eine kleine Hommage an diesen beliebten schlesischen Mundartdichter sein und gleichzeitig an ihn erinnern. Dos Weiderpfeifler am Groberande Hotznehade junger Sitzer. Nu Hochstock, geht das lautet unna zu. Ich glebe gor, die wollen sich Weiderpfeifler Schnitzer. Nu freilich, dos verstehen sie ju. Ma setzt sich unna Grober hin, is Weiderpfeifler uf a Knien. Is Doschermasse ei der Hand, ma braucht dazu nicht viel Verstand. Ma klopft ist Hulz und singt dazu a Sprüchler, wie sich's noch find ei moncher aler Bichler. Und wie sich's vor a Vätern hot vererbt, Pfeifler, Pfeifler, gib mer soft, wenn der Paul a Hauber rofft. Pfeifler, Pfeifler, gib mer soft, wenn der Paul a Hauber rofft. Wenn die Froh die Küche kehrt, wenn die Mord a Schwenn nausträt. Geht sie ganz alleine, die Kotze hat vier Beine, die Kotze hat ein langer Schwanz, Pfeifler, Pfeifler, bleib mal ganz. Der No wird ziehen, geschnieder und gekerbt und fertig ist das dichte Ding und hot ma's erst, doch pfefft ma o und nicht zu wink, denn derzu ist das Pfeifler do. Usterer wollen ma socha, kummt ock hutte, kummt ock flink, durch die Sträuchler kummt gekrucher, leid nicht hier a sichtes Ding, o Herrje, ock Herrje, leid nicht hier a Usteree, schiene bunte Usteree, rot und schwarz und gal und blau,
mehr, mehr, immer mehr. Leid nicht, noch agrinest du? Och, herrje, och, jeker Schnee, leid nicht hier a Osteree. Bunt geschippert ist das eine und das andere, das ist weiß. Hier das Große, dort das Kleine, das ist Mais und das ist Deis. Och, herrje, och, jeker Schnee, ist das schön, das Osteree. Huttig waren sie jetzt verschlunger, immer nunder, immer nei. Olle Madel, olle Junger, seien mit großer Lust dabei. Och, herrje, och, jeker Schnee, schmeckt das gut, das Osteree. A sperrlich war a Frecher, da flug auf alle Dächer, da flug auf alle Terme mit unverschämter Lärme. A Fros, was er erwischte, kem andern Gund anischte. Is sulde Käs nicht Asser, als wul da selber Frosser. A Fros sich rund und dicke und kriegt a Steifgenicke und kriegt a fettes Wampler als wie a Butterstempler. A wurde rund und runder, es ging schon nicht mehr nunder. A wurde immer fetter, doch Froser immer wetter. Noch 7 Tage Froser, um 8 Tage Soßer mit aufgeblosener Ziebser und Kunde nimme Piepser. Auf einmal holt mir Skracher, ne Finger an zu lacher, da log das Viech, das Dicke, zerplotzt 1000 Stücke.